Fight! Watch and play. Game TV. Hoi zusammen! Hoi zusammen! Hallo! Hoi. Ja, genau. Hoi und herzlich willkommen zur neuesten Ausgabe von Game TV. Und ja, wir wären ja nicht Game TV, wenn wir nicht was würden zeigen. Die neuesten, coolsten Games. Ganz genau. Mit Betonung auf neuesten und coolsten. Ja, und frei dem Motto legen wir heute los, oder anders gesagt, zeigen wir heute zwei Spiele für Sony-Plattformen. Und zwar beides Titel, die sich extrem gewaschen haben, gell? Ja, kann man sagen, ja. Der eine irgendwie russisch angehaucht, oder? Ja, korrekt. Genau. SOCOM US Navy SEALs Fireteam Bravo 3. Recht kurzer Name. SOCOM US Navy SEALs Fireteam Bravo 3, gell? Du musst erst mal zusammenbringen dann auch. Ja. Ein neuer Tactical Shooter für das PlayStation Portable. Und wenn ich von Titeln rede, die sich gewaschen haben, dann wird es jetzt ganz nass, oder? Ja, das passt. Super Wortspiel. Richtig. Oder zumindest, wenn man dem Titel folgt, Heavy Rain. Doesn't have to make any sense at all. Come hither and we'll fall. For love, I'm crawling out of patience, baby. Dort schiffen sie wirklich viel, gell? Ja, ich glaube, den Namen haben sie bewusst Da haben sie gewählt. bewusst so. Sie haben einfach beim Programmieren gemerkt, es regnet die ganze Zeit. Und sie gefunden, okay, nehmen wir es Heavy doch. Rain, ja. Heavy Rain. Also, Heavy Rain, ein neuer, ja, interaktiver oder virtueller Psycho-Thriller. Ein ganz neuartiges Spiel von den Entwicklern von... Quantic Dream. Ganz genau, Quantic Dream. Wobei ganz neuartig ist das Konzept eigentlich nicht, weil sie haben mit Fahrenheit vor ein paar Jahren bereits schon so ein ähnliches Konzept verfolgt und das findet jetzt mit Heavy Rain einen neuen Höhepunkt. Und bevor ihr Heavy Rain seht in dieser Sendung, könnt ihr schon mal euch freuen, falls ihr schon gespannt auf das Spiel sind und das Gefühl habt, es ist eh gut. Quantic Dream wird im gleichen Stil weiterverfahren. Und was rede ich eigentlich so viel? Ja, bö. Niemand weiß es. Ich würde sagen, wir fangen einfach gerade an, und zwar mit was? Die News. Ganz genau. Die News von der Woche, wie immer für euch von uns, viel Vergnügen. Babe, I'll be a flatline for a hoe killer. Watch and play. Game TV. Ab sofort ist das Science-Fiction-Rollenspiel Star Ocean: The Last Hope International für die PS3 erhältlich. Das Spiel wurde von dem gefeierten Studio Tri-Ace Incorporated entwickelt und zuvor nur für die Xbox 360 veröffentlicht. Die PS3-Version wird die Option beinhalten, dass die Spieler zwischen englischem und japanischem Begleitkommentar und lokalisierten Untertiteln in Englisch, Französisch, Deutsch, Italienisch und Spanisch auswählen können. Star Ocean: The Last Hope Internationals verfeinertes Spiel beinhaltet vierköpfigen, teamorientierten Gruppenkampf, während es das innovative Echtzeitkampfsystem beibehält, welches ein Markenzeichen der Star Ocean-Serie ist. Game TV. Im sagenumwobenen Kontinent der Helden und Mythen erwartet euch erneut ein großes Abenteuer. Ab dem 17. Februar 2010 könnt ihr euch auf dem Fluss der Zeit 23 Jahre zurück in die Vergangenheit bewegen. Erlebt das schwarze Auge zur Zeit Kaiser Harls, trefft Thorgrim und Ardo, schließt neue Freundschaften und findet heraus, welche finsteren Machenschaften das Mittelreich bedrohen. Alles nimmt seinen Ausgangspunkt im Hafen von Ferdok. Auf einem Schiff befinden sich ein junger Lehrling, der Spielcharakter und ein Zwerg. Der Lehrling ist gerade auf dem Weg zu seiner Abschlussprüfung, der Zwerg ist ein alter Bekannter, Thorgrim aus Drakensang. Er bleibt keine Ausnahme an bekannten Charakteren. Game TV.
Das auf dem bekannten Echochrome basierende Echo Shift erscheint am 24. Februar 2010 für die PSP. Das Spiel wird über einen neuen Modus namens Self-Co-op verfügen. Dadurch steht dem Spieler nach einem erfolglosen Versuch, das Level zu durchqueren, ein Ghost zur Verfügung, dessen Unterstützung man auch dringend benötigt. Bei jedem neuen Versuch kommt der Ghost des vorigen Versuchs hinzu. Echo Shift enthält 4 neue Puzzles, die man ohne die Hilfe der Geister nicht bewältigen kann. Insgesamt stehen rund 30 unterschiedliche Puzzletypen zur Auswahl, die mit Hindernissen, bewegten Objekten, Türen, Schaltern und plötzlich verschwindenden Böden gespickt sind. In 9 Welten warten 45 Level darauf, geknackt zu werden. Game TV. Ubisoft gab heute Einzelheiten zu Die Siedler 7 limitierte Edition bekannt, die zusammen mit der Standard Edition am 25. März 2010 erscheinen wird. Das Spiel wird darüber hinaus nicht nur für Windows-basierte PCs erhältlich sein, sondern erstmals seit dem zweiten Siedler-Teil auch für Apple Macintosh-Computer. Die Siedler 7 bietet dem Spieler eine Vielzahl an Personalisierungsmöglichkeiten. Mittels Castleforge können Spieler ihren eigenen Avatar in Form einer Burg erstellen. Nach jeder Partie können Spieler dadurch der eigenen Burg neue architektonische Elemente hinzufügen. Außerdem wird die Siedler 7 das Mapforge-Feature beinhalten. Hiermit können auf einfache Art und Weise individuelle Einstellungen an Skirmish-Modus-Karten vorgenommen werden. Game TV. Ferrari kehrt ins NFS-Universum zurück. Ab dem 16. Februar 2010 können Spieler von Need for Speed Shift für 800 Microsoft-Punkte ein Xbox 360 exklusives Content-Pack herunterladen, das 10 außergewöhnliche Ferraris enthält, darunter den 430 Scuderia und die extrem seltenen Modelle FXX und F50 GT. Nun können Shift-Spieler spüren, wie aufregend es ist, selbst am Steuer eines Ferrari zu sitzen. Neben den 10 neuen Wagen gibt es außerdem die Ferrari Racing Series, die den Karrieremodus von Shift um 46 spezielle Ferrari Challenges erweitert. Hier nimmt der Spieler in seinem Ferrari an verschiedenen Rennmodi, wie beispielsweise Eliminator oder Austauschrennen sowie einer World Tour teil. Abgerundet wird das Ferrari-Paket durch 125 zusätzliche Gamerscore-Punkte, die es als Belohnung für das Bestehen der Herausforderung gibt. Watch and play. Game TV. Und Wettbewerbe natürlich auch noch, gell? Oh ja, Luther Heavy Rain. Luther Heavy Rain oder vor Luther Heavy Rain haben wir den Wettbewerb natürlich wieder mal vergessen zu erwähnen, aber ich meine, wer wie ihr da außen natürlich immer Game TV schaut, der oder die weiss das natürlich, dass am Ende dieser Sendung noch ein fetter Wettbewerb am Start steht. So, jetzt würde ich sagen, nach Neuigkeiten legen wir jetzt auch mit Neuigkeiten los, aber mit unserem grossen Bericht von dieser Woche. Und der Anfang macht ein Shooter für die PlayStation Portable. US Navy Seals, nein, leck mir, das ist so ein langer Name. SOCOM US Navy Seals Fireteam Bravo 3. Ja, SOCOM kennt man, oder? Sollte man, ja. Ja, es ist eine taktische Shooter-Reihe, die schon auf der PS2 und auf der PSP ihre Sporen abverdient hat. Kommt jetzt das Fireteam Bravo, also eine von diesen speziellen Spezialeinheiten, schon der 3. Auftrag über. Und wie sich der Auftrag spielt, ob sich der lohnt, ob das toll ist oder vielleicht auch nicht, das schauen wir uns jetzt am besten an. Viel Spaß. Genau. Terroristen weltweit, zieht euch warm an. Nicht nur die kalten Temperaturen des scheinbar endlosen Winters, sondern vielmehr eine der besten Antiterror-Einheiten wird euch das Leben einmal mehr schwer machen. Die Rede ist vom SOCOM Fireteam Bravo, mit dem bereits zum 3. Mal auf Sonys PSP auf Verbrecherjagd gegangen werden darf. Und diesmal ist die Situation für unsere US Navy Seals besonders prekär.
Mal abgesehen von dem kleinen Trainingsparcours, der euch als Tutorial dient, werdet ihr ohne Umwege nach Russland geflogen. In der unabhängigen und fiktiven Provinz Kuratien sollt ihr zusammen mit 3 weiteren Navy-Kollegen den Ex-KGB-Geheimagenten Alexander Gozorov ausfindig machen. Es wird nämlich vermutet, dass dieser Informationen über einen bevorstehenden Anschlag mit einer Massenvernichtungswaffe besitzt. Um Licht hinter dieses Dunkel zu bringen, müsst ihr ihn zunächst einmal aufspüren. Aus dem vermeintlich kurzen Trip in den Osten wird aber ein längerer, verzwickter Auftrag. Als Kommandant Wraith seid ihr der Anführer eures 4-Mann-Teams. Unter eure Verantwortlichkeit fallen die 3 Agenten Raven, Sandman und Toro. Wie es sich für die SOCOM-Reihe gehört, könnt ihr eure 3 Kumpels als Befehlsinhaber herumkommandieren. So könnt ihr stets darüber entscheiden, ob und wie sie vorrücken und wie sie sich dabei verhalten sollen. Entscheidende Frage ist oft, ob ihr die lautlose oder die brachiale Variante wählt. Das 4er-Gespann ist zudem noch in Team Alpha und Team Bravo eingeteilt, was euch noch mehr Spielraum gewährt. Eure Teammitglieder sind top ausgebildete Soldaten, die einiges drauf haben. Sie können euch nicht nur den Rücken stärken, sondern beispielsweise auch eine Tür öffnen und den Raum gleichzeitig mit Blendgranaten eindecken und so die Feinde unschädlich machen. Neben den Blend- und anderen Granaten könnt ihr zunächst auf die aktuelle US-Waffentechnologie zurückgreifen. Auf russischem Boden trefft ihr dann immer wieder auf feindliche Waffenlager, in denen ihr euch frei bedienen könnt. Zudem könnt ihr natürlich auch die Waffen der eliminierten feindlichen Soldaten übernehmen. Mit welchem Arsenal ihr ins Gefecht zieht, entscheidet ihr vor jedem Einsatz. Ihr könnt auch die Bewaffnung der Kollegen bestimmen, von der Primärwaffe bis hin zur Granate. Die Auswahl reicht von effektiven Maschinengewehren über verheerende Schrotflinten bis hin zum präzisen Scharfschützengewehr. Insgesamt stehen über 70 Waffen zur Verfügung. Oft scheitern PSP-Shooter bei der Handlichkeit, sprich dem Gameplay. In Fireteam Bravo 3 wurde dies allerdings größtenteils sehr gut gelöst. Die Bewegung erfolgt standardmäßig über den Stick. Einsprung oder Klettern ist nicht möglich, nur gebückt gehen ist eine Alternative. Die Befehle werden mit der Kreistaste aufgerufen und per Steuerkreuz aktiviert. Mit dem rechten Trigger wird ein Ziel anvisiert, mit dem linken zwischen einzelnen Zielen gewechselt und mit der X-Taste der Abzug gedrückt. Mit dem Steuerkreuz wechselt ihr zudem in eine Art Ego-Perspektive, wobei ihr euch nicht fortbewegen, dafür besser zielen könnt. Gestört hat uns allerdings das Deckungssystem. Hinter Objekten geht ihr automatisch in Deckung, was soweit okay ist. Mühsam wird es erst, wenn ihr um eine Ecke schielen oder schießen wollt. Euer Protagonist heftet sich dabei nämlich nicht an die Wand und so müsst ihr eure Deckung immer wieder aufgeben und sozusagen mit dem Kopf durch die Wand gehen. Falls euch auf der anderen Seite gleich mehrere feindliche Schützen ins Visier nehmen, kann das sehr ärgerlich enden. Ist ein Teamkollege verwundet, könnt ihr ihm zwar schnell wieder auf die Beine helfen, werdet ihr dabei aber selber bewegungsunfähig gemacht, müsst ihr die Mission ab dem letzten Kontrollpunkt wieder in Angriff nehmen. Neben der Solo-Kampagne stellt das Spiel auch 2 Mehrspieler-Varianten bereit. Im Koop-Spiel könnt ihr zu 4 entweder die Kampagne oder eine selber erstellte Mission in Angriff nehmen. Im Wettkampfspiel wiederum könnt ihr online alleine oder mit eurem Clan gegen andere Spieler antreten. Beide Varianten laufen entweder über den Infrastrukturmodus oder via Ad-Hoc. Die SOCOM-Franchise beweist einmal mehr, dass auch auf Sonys Handheld gute Shooter-Action geboten werden kann. Da auch die tadellose Grafik mit den aktuellen PSP-Titeln mithalten kann, ist Fireteam Bravo 3 sicherlich einen Kauf wert, falls ihr denn auch unterwegs nicht auf taktische Shooter-Unterhaltung verzichten möchtet. Cool, oder? Ja,
Hey, Erschreckend cool, sozusagen. auch unterwegs, volle... Also, die Entwickler von Socom-Reihe, die haben ja letztens ein anderes gewaltiges Ballerspiel rausgegeben, allerdings für PS3, gell? Ja, das übergigantische... Übergigantische, riesenhafte Mac. Und wenn das Mac zu massiv ist oder wer kein PS3 dafür eine PSP hat, für den ist Socom US Navy Seals Fireteam Bravo 3 genau das Richtige. Und ja, wie gesagt, wir sind durchaus positiv überrascht gewesen, gell? Ja, doch, wirklich. Wirklich cool gewesen. Mal. Ja, aber wir lassen jetzt Kriegsschauplätze rund um den Globus, oder zumindest im Osten östlich von Europa, mal in Ruhe. Und ja, gehen auf Amerika. In welcher Stadt spielt es eigentlich? Weißt du das? Also ich weiß es nicht. Irgendwo in Amerika. He? Ja, nehme ich schon an. Ja, auf jeden Fall schiffen es dort viel. Und das Spiel, wo es viel schiffen, nennt sich, wie schon eingangs erwähnt, Heavy Rain. Heavy Rain. Ich glaube, die meisten unter euch können mit dem Titel schon etwas anfangen. Es ist ein gross angekündigter Titel, wenn nicht sogar der Titel in diesen Tagen und Wochen für die PlayStation 3. Kommt zum Haus Sony und entwickelt wird das Ganze von Quantic Dream. Heavy Rain, ein Psycho-Thriller, ein interaktiver, also nichts mit Action, nichts gross mit Ballern, sondern mehr so Quicktime-Events, oder wie? Genau, ja. Hä? Also, wo eigentlich der Spieler sein eigener Regisseur ist. Genau, also ihr seid der Regisseur, so wie du jetzt gerade, gell? Ja, voll. Super geil. Aber ich glaube, falls ihr das noch Bahnhof versteht, dann ziehen wir doch jetzt das grosse Review zu Heavy Rain rein und passen gut auf. Vielleicht können wir noch etwas dazu gewinnen nachher. Heavy Rain, so heißt der neue PS3-exklusive Titel von den Fahrenheit-Machern Quantic Dream. Der interaktive Thriller spielt in einer düsteren, verregneten Kulisse und bietet ein fast revolutionäres Gameplay. Hinzu kommt eine packende Story, die sich um eine bizarre Mordserie dreht, in die sich 4 Hauptcharaktere nach und nach verstricken. Dabei sorgen sie im Mittelpunkt des Geschehens für ein dramatisches Game-Erlebnis und das, obwohl alles ganz harmonisch beginnt. Der Architekt Ethan Morris lebt ein vollkommenes Leben. Er ist glücklicher Ehemann und Vater der beiden Knaben Jason und Sean. Er erwacht an einem sonnigen Tag in seinem wunderschönen Zuhause und geht seinen morgendlichen Pflichten nach. Seine Frau hat ihm eine Nachricht hinterlassen, dass sie bald mit den Kindern zurück sei, um Jasons Geburtstagsparty vorzubereiten. Die Zeit bis dahin kann der Spieler in der Rolle Ethans selber gestalten. Ein bisschen arbeiten wäre vielleicht keine schlechte Idee. Nach dem Mittagessen macht die glückliche Familie einen Einkaufsbummel. Während Ehefrau Grace und Sean Schuhe kaufen gehen, muss Ethan auf seinen anderen Schützling aufpassen. Doch das Horrorszenario eines jeden Vaters tritt ein, denn er verliert Jason aus den Augen. Nach qualvollen Minuten entdeckt er ihn endlich außerhalb des Einkaufszentrums auf der anderen Straßenseite. Als er ihm zuruft, sieht er, wie Jason unachtsam auf die Straße rennt und trotz seiner reaktionsschnellen Intervention von einem Auto erfasst und getötet wird. Zwei Jahre nach dem brutalen Schicksalsschlag hat sich für den verbitterten Ethan vieles geändert. Seit seine Frau sich von ihm getrennt hat, lebt er mit seinem zweiten Sohn in einer bescheidenen Absteige und quält sich immer noch mit Vorwürfen wegen Jasons Tod. Aber auch an dessen verschlossenem Bruder Sean ist der tragische Unfall nicht spurlos vorbeigegangen. Auf dem vermeintlichen psychischen Tiefpunkt angelangt, ahnt Ethan nicht, dass dies erst der Anfang seines Albtraums ist. Neben dem bedauernswerten Ethan werdet ihr im Spiel auch Herr oder Frau über 3 weitere Persönlichkeiten. Den
Privatdetektiv Scott Shelby, den FBI-Agenten Norman Jayden und die Fotografin Madison Page. Sie alle werden durch eine Sache verbunden. Sie jagen den mysteriösen Origami-Killer. Jeder aus seinen persönlichen Gründen, wie zum Beispiel Privatdetektiv Shelby, der mit der Lösung des Falls beauftragt wird. Selbiges trifft auch auf den FBI-Mann zu. Agent Jayden sticht bei seinen Ermittlungen mit seinem Hightech-ARI-System heraus. Damit kann er unter anderem Spuren erkennen, die mit bloßem Auge unsichtbar sind und sich eine virtuelle Welt erschaffen, in der er Zugriff auf Polizeiakten und gespeicherte Hinweise hat. So hat jede der 4 Spielfiguren ihre persönliche Rolle in dem riesigen Puzzle. Welches das im Falle der anderen beiden Personen ist, lassen wir an dieser Stelle offen, um nicht schon zu viel zu verraten. She has me like a Pisces when I am weak. So durchlebt ihr also abwechslungsweise mit den 4 Hauptcharakteren verschiedene Szenen. Mit eurem jeweiligen Protagonisten könnt ihr nach Belieben frei interagieren. Die einzigartige Echtzeitsteuerung von Körperbewegungen führt ihr über den rechten Analogstick aus, wobei ihr euch mit der rechten Schultertaste fortbewegt. Auf diese Weise müsst ihr alltägliche Aktionen wie Zähneputzen oder Essen und Trinken ausüben. Außerdem könnt ihr praktisch mit allen Objekten um euch herum interagieren. Klingt vielleicht nicht sehr spannend, doch dienen diese Alltagssituationen dazu, dass ihr euch mit den 4 Charakteren besser identifizieren könnt. Auf Knopfdruck könnt ihr die Gedanken eurer Spielfigur abrufen und so auch ihre Bedürfnisse in Erfahrung bringen. Ob ihr darauf eingeht, bleibt jedoch stets euch überlassen, doch sie geben euch wichtige Anhaltspunkte. Bei Dialogen werden Stichworte für mögliche Antworten samt Knopfsymbolen auf dieselbe Weise wie die Gedanken eingeblendet. Steht eure Spielfigur unter Stress, schwirren die Begriffe schneller umher und so kann es vorkommen, dass ihr aus Versehen eine nicht beabsichtigte Aussage trefft. Je nachdem, was ihr von euch gebt, könnt ihr die Mitmenschen um euch herum beeinflussen. Seid ihr zum Beispiel eher der fürsorgliche Vater, der alles den Wünschen seines Sohnes unterordnet? Oder habt ihr kein Problem damit, eine strenge Linie durchzuziehen und dabei vielleicht auch einmal die Gefühle anderer zu verletzen und die Konsequenzen zu tragen? Euer Charakter wird sich in den Spielfiguren von Heavy Rain widerspiegeln. Why does my soul feel so bad? Wie eure Wortwahl zieht auch jede eurer Handlungen realistische Konsequenzen nach sich. Die Actionsequenzen erlebt ihr in zahlreichen cineastisch inszenierten Quicktime-Events. Dabei müsst ihr die angezeigten Tasten drücken und den Analogstick entsprechend bewegen. Je nachdem, wie ihr die Situationen meistert, verändert sich der Ablauf der Story. Eine zweite Chance wird euch hier nicht geboten und egal was euren Hauptfiguren widerfährt, es gibt niemals ein Scheitern, sondern nur eine alternative Storyentwicklung. Why does my soul feel so bad? Zu dem einzigartigen Gameplay und dem emotionalen Storytelling gesellt sich eine ebenso atemberaubende Grafik. Die Darstellung der Figuren und Umgebungen gehört zum Besten, was es bisher in Videospielen zu bewundern gab. Zu bemängeln ist nur die gelegentlich träge Steuerung, die mit den wechselnden Perspektiven nicht immer sofort mitkommt. Nichtsdestotrotz schafft das Spiel von A bis Z eine hervorragende Atmosphäre, die von ausdrucksstarken Klängen zusätzlich getragen wird. Obwohl, wie angesprochen, der Regen in Heavy Rain meist die Oberhand behält, ging zumindest bei uns GameTVlern beim Testspielen die Sonne auf. Der interaktive Psychothriller beschert uns ganz einfach das Game-Erlebnis, das wir uns erhofft haben. In einem Wechselbad der Gefühle erlebt ihr als Spieler ein filmisches Meisterwerk, in dem ihr selber die Federführung übernehmt. Dank verschiedenen Endings ist auch der Wiederspielwert sehr hoch. Wir können euch dieses Spiel nicht nur für regnerische Tage wärmstens empfehlen. Everything I did for love. Also, man kann sagen, was man will.
aber ich finde Heavy Rain wirklich, wirklich, wirklich gut. Ja, schließe ich mich an. Ja, es ist wirklich mal was anderes. Wie gesagt, wer schon Fahrenheit kennt hat, wo 2005 oder 2004 rausgekommen ist, wenn es mir recht ist, geht in eine ähnliche Richtung. Natürlich dort Quantic Dream erste Schritt in diesem Bereich gemacht. Aber eben mal so einen virtuellen Psycho-Thriller und eben nicht das Game, das durch Gewalt glänzt. Gut, wobei, Man weiss es noch nicht so genau. man weiss es nicht so genau und irgendwie ist Gewalt halt doch ein Thema, aber eben auf eine ganz andere Art. Sprich, man tut selber nicht wirklich Gewalt an, doch prügeln muss man auch. Prügeln darfst du, ja. Also trotzdem Gewalt. Nein, aber ihr habt es ja schon gesehen und gehört. Also wirklich einmal einen ganz anderen Approach mit dem Thema Gaming und das Gamen selber umzugehen. Und wenn ihr jetzt gefunden habt, mal Heavy Rain ist voll geil. Ich, oder ihr, besser gesagt, habe aber keine Kohle oder keinen Bock, mir das Heavy Rain zu posten. Ja dann, Ja dann, unser dann. Wettbewerb. passt ihr jetzt auf und schaut mal und hört mal, was ihr im Wettbewerb gewinnen könnt und was ihr dafür machen müsst. Mach mit beim Game Game TV Wettbewerb. von dieser Woche und gönn wieder einen absolut fetten Fett. Preis. Wir verlosen jetzt nämlich 3-mal die Collectors Edition von Heavy Rain, wo neben dem Spiel eine exklusive Zusatzepisode, ein Artbook und den Soundtrack enthalten und in einer super stylischen Box mit Regeneffekt daherkommt. Um mitzumachen, musst du nur die folgende Absolut einfache Frage beantworten. Wie heisst der Entwickler von Heavy Rain? A. Remedy, B. Quantic Dream. Schick ein SMS mit dem Keyword Game07 und A oder B an Zielnummer 190. Und mit ein bisschen Glück kannst du den neuen interaktiven Thriller nicht nur spielen, sondern auch noch alle Extras von dieser ultimative Collectors Edition geniessen. Game TV wünscht dir viel Viel Glück. Ja, nicht mehr nichts, gell? Ja, hey. Also ich würde mitmachen. Du auch? Ja, sowieso. Gut, ich kann es schon. Du müsst ich nicht. Aber dann würde ich euch ja den Preis wegschnappen. Aber es lohnt sich auf jeden Fall mitzumachen, wie jede Woche bei unserem Wettbewerb. Und ich wünsche euch, wie gesagt, viel Glück da dabei. Ja, gell? Wär's gewesen, gell? Ja, schon wieder rum. So, nächste Woche Unsere wieder Zeit. mal mit mir und dir. Und euch. Hoffe ich zumindest. Und mit diesen schönen Bildern, oder spannenden Bildern, was es für die Woche? Regnerische Bilder. Oder regnerische Bilder. Ich fühle mich schon ganz verkältet. Wünsche euch eine schöne Woche. Wir sehen uns in einer Woche wieder. Gleicher Kanal, gleiche Sendung. Ich muss es nicht jedes Mal sagen. Bis dort. Macht's gut und Tschüss zusammen. genau, ciao zusammen. Fight. Watch and play. Game TV.